So, die eigentliche Frage is eigentlich, was hab ich heit wieder alles vergessen, vor lauter Schmerz und sonst irgendwas? Und warum bin ich so leicht durchsichtig? Seht ihr das? Seht ihr das? Warum bin ich halber durchsichtig? Versteh ich net. Bin ich schon immer halber durchsichtig, bloß mir is nie aufgefallen? Ich weiß net. Ich weiß net. Ich hab halt versucht, mal ein bissel den Greenscreen besser zu machen, damit da net irgendwie so eine komische graue Scheiße überall is. Aber auf einmal war ich durchsichtig. Dann hab ich die Einstellungen wieder zurückgestellt, war ich immer noch durchsichtig. Deswegen bin ich jetzt der Meinung, ich war schon immer durchsichtig. Ich weiß doch auch net. Warum hör ich mich schon wieder selber? Warum hör ich mich schon wieder selber? Und warum hat's eigentlich immer 500 Grad und 750 in meiner Hosen? Warum is denn das so? Moment. Hab ich Gurtel gegessen? Moment. Ja, hab ich noch eins gegessen. Kenn nix. Ha! Kenn ich nix. Moment, trinken wir noch geschwind hinten rein. Da trinken wir noch geschwind hinten rein. Aus unserem Wodka-Halbi-Kriegel. Die Stimme ein bissel einölen. Also, mir steht Letten jetzt schon wieder am Hirn um, dass schwitzt wie die Drecksau und net mehr was da. Das wird halt richtig, richtig harte Arbeit wird das heit. Moment, bin's gleich. Moment, ich bin's gleich. Habitrit! Ich bin's, der Birger. Ein wunderschönes Habitritterli an diesem, was is denn heit eigentlich? Montag oder Mittwoch? Oh, heit is Mittwoch. Heit is Mittwoch. Heit is Mittwoch an diesem wunderschönen Micker. Und ja, wir haben mal wieder ein Horrorspielchen ausgepackt. Horrorspielchen ausgepackt! Der hat ja ein Horrorspielchen ausgepackt! Wir spielen heit Layers of Fear 2. Aber bevor wir das tun, heißt's erst einmal, habe die Ehre an den Stefan, den Herrn Stumpf, den TNT-Player, an den Herrn Wager, an den Hirsel, an den Stripolaus, an den Herrn Daywalker, an den Eicherfahrer, an den Moser, an den Lein, an den Robert, an den Leon König, an den Herrn Baumgartner, an den Felix, an den Pelikan, an den Fahrer, an den Läuft bei mir, an den Lortimer, an den Lein Musik haben wir schon gehabt, an den Herrn Granzing, an den Eicherfahrer, an den Massimo, der Bierflüsterer. Massimo, der Bierflüsterer. An den Dampfexpress, an die Frau Sieber, an den oder die Mehrweg. Weißt, da bringst du mich wieder, ich lese Mehrwegwaffe, dabei heißt's Mehrwegaffe. An den Herrn Stelzinger, an den Bavarian Hunter, an den Scheibe, an den Herrn Bauer, an den Kieninger, an den Trippensee, an den, weiß der See. Und jetzt flippen wieder alle aus mit Hallo und dann kann ich wieder nichts mehr lesen. So wie es halt jetzt mal ist. Ah, Freunde, ich weiß auch nicht. Wie schauen wir aus? Wie geht's euch? Mir geht's eigentlich gut. Das langes Wochenende, Alter. Da geht's ganz anders. Langes Wochenende. Moment, da grüßen wir nochmal schnell durch, damit die Grüßerei nicht total umsonst ist. An den Herrn Hirsch, an den Herrn Kieninger, an die Kathi, an die Juli, an den Maxi, an die Stella oder den Stella, das weiß man nicht so genau. An den Herrn Kieninger, an die Seele, an den logischen Typ, an den logischen Typ. Ich nenn mich jetzt, warum, wie komm ich drauf, dass ich mich logischer Typ nenne? Dann erst einmal ein Special Gritzerli an die Twitch-Zuschauer. Ja, Twitch-Zuschauer, das sind nicht recht viel bis jetzt, das sind acht, aber sorgt einmal dafür, dass auf derer Seite der Chat lila ist. Ja? Ihr habt die Erlaubnis, euch zu Tode zu spammen. So, ja, wie schauen wir aus? Haben wir Bock? Oh, der Birko, Habitritterli, vergeht's Gritterli in die Schweiz. Was geht? Seit wann tüdelst du kein Bier mehr? Seit wann hab ich denn jemals ein Bier da herin tüdelt? Jetzt bist du aber schon ziemlich lang dabei. Du hast mich da noch nie ein Bier trinken sehen. Noch niemand hat mich jemals, jemals da herin im Stream live ein Bier trinken sehen. Noch nie. In 2,5 Jahren nicht einmal. Weil ich's, um ehrlich zu sein, ziemlich asozial find, wenn ich genau weiß, da schauen auch weit unter 16-Jährige zu, dass ich dann ein Bier auch noch sauf. Gelangt's nicht, dass wir irgendwelche Horrorspielchen spielen und Mortel und Maxi, vergelt's Gott, ich kann nichts lesen, habe die Ehre, warum haben Sie heute so grob und halber durchsichtig? Ja, das frage ich mich ehrlich gesagt auch. Ich weiß nicht, was da los ist. Aber letztes Mal war's ja so, warte mal, wenn wir da mal drüber wischen. Nein, das hilft auch nichts. Ich weiß nicht, ich bin halber durchsichtig, ich weiß auch nicht, warum. Ja, vielleicht liegt es am Horrorspiel. Spooky Shit und so. Ich hab eigentlich nichts umgestellt. Ja, das sind die Einstellungen wie vorher. Ich hab mich gefragt, war ich schon immer durchsichtig? Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ja, das wird schon passen. Ja? Ja, wurscht. Meister 77, Habitrit, ich würd, dass mich reißt. Ja, ich kann's nicht beurteilen. Wir spielen heute Layers of Fear 2. Wer schon länger wie 1,5 Jahre dabei ist oder vor 1,5 Jahren, haben wir Layers of Fear 1 gespielt. Ja, das war die damalige Late-Night-Session. Da haben wir mir am Samstag um 12 bei der Nacht. Ja, ist ja gut jetzt. Was, der Ossi is back. Mister Bayer, vergelt's Gott für den Zwickel. Und an alle anderen auch, falls ich jetzt da irgendjemanden vergesse. An Herrn Jodl. Habitrit, Birger, schreibt der Herr Jodl. Schreib ich zurück, schrei ich zurück. Ich schreib nicht. Nein, schreiben ist nichts für mich. Schreiben ist nichts für mich. Ich bin a bissel leise. Echt? Muss ich luiern? Was, ich bin a bissel leise, ich bin doch net leise. Sin mer uns sicher, dass ich leise bin? Die andere Hälfte der Zuschauer verflucht mich jetzt schon wieder. Kruzifix. Kann er mol in 5 Sekunden net einmal anschreien wie ein Vollidiot. So, jetzt wart einmal. Dreimal ein wenig lauter. Auf alle Fälle spielen mir halt Layers of Fear. Das Einser war sehr gut, sehr gut. Der DLC war mehr so, der war so mittelmäßig, aber das Hauptspiel war wahnsinnig gut. Ich bin gespannt, was jetzt der zweite Teil bringt. Ja, ich kenn nur den Trailer, ich hab mir null Gameplay angeschaut, ich weiß überhaupt nicht, um was das geht. Ich weiß bloß im Putzkolonne, servus zusammen, ist das der neue Ghost Mode powered by Birger? Ja, der kommt automatisch, wenn wir Horrorspiele spielen. To improve the spookiness. You know? Merci für den Euro, Alter. Oder einen Euro, was weiß ich, wer die. Jetzt hab ich halt extra einen Text kleiner gemacht von die Donation Alerts und es geht wieder nicht. Es nervt mich zu Tode. Jetzt wechselt man dann bald einmal den Dienst nach der Sommerpause. Da werde ich mich irgendwann einmal damit auseinandersetzen. Der passt schon, hat 1 Euro gespendet. Habe Tritt, Birger, alte Zündschnur, wie geht's denn so? Herzlichen Dank für die Nachfrage. Mir geht's blendend. Viel wichtiger ist, wie es euch geht. Ja. Mir geht's eigentlich gut. Noch. Das werden wir jetzt dann sehen. Jetzt, wir haben noch gute 3,5 Minuten, dann fangen wir an mit Layers of Fear 2. Ich weiß schon, es ist ein bissel ein falscher Zeitpunkt, so für ein Horrorspiel. Ja, es ist draußen taghell. Ich hab bei mir alle Rollos runtergemacht. Ich muss halt da ein Licht einschalten. Herr Kleber! Nein, Herr Kleber, Entschuldigung. Ja, Macke, sorry, ich hab Kleber gelesen. Warte, das I da, das ist schon sehr verräterisch nah an einem L dran. Tut mir leid, Herr Gieber, Herr Gieber, Herr Gieber! Da geht's grad für die Mitgliedschaft im Vollbiss, Quatsch, Quatsch, Quatsch. Lieber Chat, ihr wisst, was das heißt. Habe Tritt, Herr Kleber. Ob es heißt Herr Kleber, ist mir wurscht. Merci dir. Merci dir für deine Mitgliedschaft. So, alles, was ich weiß, im ersten Teil waren wir in Layers of Fear in einer Art Herrenhaus und da haben lauter gestörte Sachen passiert. Also das war schon sehr nah an Visage dran und es ist ja das einzige Spiel, das ich mit Visage vergleichen darf für alle, die, wie soll ich sagen, für alle, die, wie soll ich sagen, damals schon dabei waren, die jetzt wissen, von was ich rede, die wissen, was Visage ist. Für die Leute, die es nicht wissen, die sollen in meinem Kanal schauen. Die Videos findest du in der Suche übrigens nicht. Vielleicht immer wieder mal interessant zum Sagen für alle, die zuschauen. Herr Dampfexpress, hast du zufällig mein Feuerzeug? Hab ich vorher, du hast gesagt, ich soll den verbrennen, du Affenarsch. Kannst du nicht da mitten. Du bist ein Klebestift. Da waren wir in einem Herrenhaus, da passieren lauter gestörte Sachen. Und im zweiten Teil jetzt dann, was, wir haben keine Donation Sounds, echt? Flo! Er gibt einfach keine Ruhe nicht. Er gibt einfach keine, ich weiß, warum wir keine Donation Sounds haben. Sorry, warte mal. Flo! Was, Birger? Bin wieder am Start, deswegen wird Geld geworfen. Endlich wieder Horror. Wie geht's da? Hashtag Ehemann. Oh, ja, ja. Ehemann. Flo, vergelt's Gott. Du weißt, ich sag schon gar nichts mehr, du weißt, dass es fair ist. Mir geht's blendend, herzlichen Dank. Hashtag Ehemann. Habe Tritt, Donation Sound ist leise, bis Hose nicht hörbar. Was, bis Hose nicht hörbar? Merci. Leute, ist gut jetzt. Jetzt gibt's dann Donation-Verbot, weil sonst kann's Horrorspiel nicht wirken. Wir fangen mal jetzt in 1,5 Minuten fangen wir an, für alle, die neu dabei sind, mit dem wir uns erst einmal immer so 10 Minuten so ein bisschen mit Blödsinn unterhalten und dann fangen wir an zum Spielen, so wie wir das jedes Mal machen. So, jetzt machen wir's folgendermaßen. Ihr geht jetzt erst einmal her. Ihr braucht einen finsteren Raum. Okay? Ihr braucht einen finsteren Raum. Machst du deine Rollo runter, machst den Sound auf, je nachdem, wo du bist. Am Handy kann das natürlich nicht so funktionieren. Was natürlich geil war am Handy, wenn du dir Kopfhörer rein tust. Herr Hermann, vergelt's Gott für den Euro. Und damit dieses Horrorspielchen auch wirken kann. Ja? Ich hoff, dass es gut ist. Ich kann's nicht sagen, aber Layers of Fear 1, ja, ist ja gut jetzt. Herr Finter aktuell, vergelt's Gott für den Zwickel. Jetzt ist da nochmal Ruhe. Ja? Hier, Donation-Verbot bis Minimum, was weiß ich wann, ist mir wurscht wann. Und jo. Dann machen wir's noch kurz wie bei den anderen YouTuber. Lass mal ein Like da. Du weißt gar nicht warum, aber lass lieber mal ein Like da, damit nichts passiert. Und ja, dann würd ich sagen, starten wir das Spiel. Herr Geilbuffet! Servus! Schön Micker da erinnert, ist Scheißblotzen, Birger, kratz dein Bart, der juckt mich. Ich tu ihn formen. Der ist frisch aufpoliert, ja. Der ist weich wie ein Robben, weil ich da grad Robben les. Der is weich wie Robbenbabyfell. Babyrobbenfell. So. Wolpertinger, Hose is gar net. Wurschtfinger, Autokorrektur und Boarisch schreiben san ko Gaudi-Kombi. Das war, das war. I know the struggle. I know the struggle. Es is ein langwieriger Prozess, bis die Autokorrektur lernt, dass er mir da Boarisch schreiben. Aber das geht, es geht auf alle Fälle. Es sei dir verziehen, vergelt's Gott für den Euro. So, Freunde des billigen Alkohols. Ich frag mich eigentlich jetzt schon, warum wir das tun. Warum ich das vor der Sommerpause, warum tue ich mir das nochmal an? Es ist, mit Sicherheit wird's schlimm. Wir werden sehen. Wir fangen jetzt an. Layers of Fear 2. Schnauze halten jetzt, zuhören, Kopfhörer ei, Sound aufdrehen, Raum dunkel machen, holt euch was zum Trinken, weil es hat 40 Milliarden Grad da herin und in meiner Hosen 600 Milliarden Grad. Da hat's aber auch im Winter 600 Milliarden Grad. So, ja, ihr seht schon, ich hab kurz vorm Stream einmal ausprobiert, ob alles funktioniert. Da werden wir weitermachen. Ich hab's aber, ich war noch nicht im Spiel drin. Ja. Flo! Jetzt auf jetzt! Immer noch zu viel. Lol. Ich mach meine Rollos sicher nicht runter. Ich schwitze schon wie behindert. Ich schwitz eh schon wie ein Behinderter. Alles klar. Alles klar, dann lass das auf. Weil's wurscht ist. Ja, ist ja wurscht. Fangen wir an. Neues Spiel. So. Also, wir haben auf dem Schiff, das ist alles, was ich weiß. Jetzt trinken wir mal nochmal schnell. Warum hängen mir irgendwie ein, zwei Haare da vom Hirn runter? Kann man das mal irgendjemand sagen? Kruzifix. Bin ich da eigentlich auch durchsichtig? Bin ich da durchsichtig? Ich weiß nicht. Herr Fendt, vergelt's Gott für 99 Cent. Fortfahren, wir legen los. Ja, ganz toll. Ist das das Intro? Ah ja, das sind wir schon mir. Ja, ganz toll. Wo haben wir mir da? Wer sind wir mir? Warum sind wir mir? Weiß ich nicht. Warum klangt's mir jetzt schon? Das Schiff wackelt. Oh Gott, das ist ein Baum. Seht ihr das? Seht ihr das? Ich sehe ein Baumhaus. Das, wenn wir irgendwas gelernt haben aus den letzten 4 Monaten, dann, dass Baumhäuser nicht gut sind für uns. Was allerdings auch ein Baumhaus, ich sag das ganz ehrlich, wenn ich die. Kann man eigentlich irgendeine Tür aufmachen? Im ersten Teil sind da eben Sachen angezeigt worden, mit denen man interagieren kann. Schaut mir jetzt nicht so an. Ah ja, da siehst du schon. Linke Maustaste drücken und bewegen, um die Tür zu öffnen. Die reißt mir direkt. Grafik ist gut. Holy shit, das schaut. Das spielt sich ja ziemlich flüssig, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich hoffe, das kommt bei euch auch so. Schaut gut aus, schaut gut aus. Hat so ein paar so Teile sind schon sehr, die Wände vor allem und so, die haben hier Fotorealism Level 9000. Herr Bayer, du machst es, weil du Birger bist. Ja, das, okay. Oh, merci dir. Na, na, na. Such a shame. Was ist denn das? Was ist das? You almost had it. Ich bin ein Rasensprenger. Ja, ist ja gut, Leute. Ist ja gut, ich kann nichts lesen. Der Moment, wann's den ihr nimmst, weil over ihr Z has is 7 ND Birger. Was? Was? Ich hab nichts lesen können, ich hab jetzt überhaupt nichts gecheckt, keine Ahnung, da ist irgendein Glatzkopf vor die Alte gestanden, die hat dem Kind den Kopf abgerissen. Weiß ich nicht, ich hab jetzt nicht aufpassen können. Wenn der Meisterbas mit 5,49 vergelt's Gott und noch etwa merci, merci. Jetzt ist Ruhe, nichts mehr Donation mehr, wir spielen jetzt. Ich hab das Gefühl, das wird gut. Ich hab jetzt schon das Gefühl, das wird gut. Es war quasi so eine Art Intro. Oder Akt 1, The Un, was? Unmourning. Was heißt denn The Unmourning mit zwei O? Was soll das heißen? Kann das mal jemand in den Chat reinballern? Mach mal in den Chat rein. Bleib wach. Du wirst eine Rolle spielen. You will. Stay awake. Du wirst wach bleiben. Schlaf ist eine schlechte Ausrede, genau wie du. Ist ja gut jetzt! Flo! Die Haare, die runterhängen, sind deine Fucks to give. Also, sie Was, ich soll jetzt auftreten, mein Spielzeug ist um. Oh Mann, Alter, mir klangt's jetzt schon. Ich sag's euch freiweg, wie es ist, mir klangt's jetzt schon. Grafik ist gut. So, was geben wir da mal? Was ist das? Ein Metronom. Ja, das war bei einer solchen Atmosphäre war das ja noch nie sehr beunruhigend. Na, na. Na, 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 lass mer's mal an. Was haben wir da? Oh, da kommt was raus. Was ist, was hab ich jetzt? Was? Testing, one, two, three. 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 Okay, alles klar. So. Also ich weiß, dass mir auf em Schiff sin. Schaut so auf em Schiff aus, ich weiß net. Ah ja, da, ja, okay. Okay, akzeptiert. Akzeptiert. Was ist das? Daily Dispatch Telegram. Hope you settled in all right. Remember we talked about focus on what you do best. Go to the special place of yours. Find your motivation. Build the character. Trust me, I'll be worth it. I'll try to keep in touch. Travel safe. Your friend and agent. Wir haben leider Gottes keinen Namen. Aber offenbar sin mir Schauspieler. Ja, die seltsame Stimme. Mir wissen net, wer mir sin. Ich weiß überhaupt net. Der Game Sound ist zu leise. Muss das Game ein bisschen lauter machen. Okay. Moment. Was hab ich? Hans Mampf, servus, um 10 Uhr im Büro 27 Grad im Anfang gekriegt, heut kochen die Ohr, ob's morgen, ja, ich krieg auch kochend die Ohr. Ich schwitz jetzt schon da drunter, da rinnt schon die Soße raus. Seht's jetzt bloß net. Das ist nämlich transparente Soße. So, jetzt machen wir mal wieder lauter, oder? Machen wir wieder lauter. Der mach ich auf 0. Der mach ich auf 0, der mach ich auf 0,5. Besser. So, jetzt warte mal. Das tun wir mal. Besser? Hört ihr ein bissel was? Machen wir mal Audi, Audi. Ihr möchtet ja bloß, dass ich wieder lauter mach, damit ich wieder stirb. So schaut's doch aus. Was haben wir da? Musik brauchen wir nicht so laut. Lautstärke ist voll. Special Effects voll. Was haben wir da? Oh, kann ich nix umschalten. Ja, Kinder, das muss klangen. Kinder, das muss klangen. Ist das okay so? Okay so? Ja. Leit, ruhig jetzt, bitte. Sag mal, kann man mal zusammen zocken? Und was zockst du, was zockst du außerhalb von deinen YT-Streams? Fast alles. Das mit miteinander zocken ist immer ein bissel schwierig, weil wenn ich zu dir jetzt sag, ja, weißt, was dann die anderen alle mit mir machen? Deswegen muss ich da, wenn, komm mal ins Discord. Halt dich da mal länger auf, vielleicht passiert's irgendwann. Who knows? Aber vergelt's Gott für dein Ding. So, den Charakter formen. Verknüpfe die Erinnerungen, Träume und Ängste, bereite dich auf die große Rolle vor. Also wir haben ja offensichtlich Schauspieler. Kann man das drehen? Ja. Aktuell, weiß nicht, was das heißt, aber es kann A, A, B, S, A, B, S, T, ne, abstrakt, abstrakt ist, aber, ja, was weiß ich, was das heißen soll, ist mir scheißegal. Was? DJ Birger in the house. Hey, hinten, wir haben sogar Visual Show, schau. So. Ja, irgendwas hat er von Upstairs erzählt. Gehen wir mal da auf. Gehen wir mal da auf. So, was ist das? Da ist offensichtlich einmal ein Buch gelegen oder es ist ein Buch oder was weiß ich, was auch immer das da für ein Podestl sein, ich weiß es nicht. Ich weiß nur, dass man im ersten Teil hat man für seinen Schrank so Dinger suchen müssen. Das waren so, ich weiß ehrlich gesagt nicht mehr, was war, das ist schon so lang her. Aber das erinnert mich so ein bissel dran, vielleicht muss man da auch wieder im Laufe der Zeit jetzt so Zeug sammeln, das hat er uns ja gesagt, man soll mal Zeug sammeln. Was ist das? Ja, wenn ich da jetzt umeinander schau, passiert dann irgendwas Schlimmes? Lass mich ran, es passiert irgendwas Schlimmes, wenn ich irgendwo hinschau. Nö. Okay, wunderschöne Aussicht. Wunderschön. Wunderschön. Bin ich der Einzige, den die Musik beunruhigt? Ah ja. Oh, wir haben ein Private Cinema. Okay, bei DJ Birger hat's was gerissen. Was? Hab ich nicht damit gerechnet, dass irgendjemand über diesen Witz lacht, aber you're welcome. Merci dir. So, warum? Haben wir eine Frau oder einen Mann? Das wissen wir nicht, gell? Um Gottes Willen, was ist denn das? Ah. Wenn man auf Leertaste drückt, dann wird das Ding auch übersetzt, weil ich kann bloß exploren, who am I, where am I? Also wir wissen nicht einmal selber, wer wir sind. Den Charakter formen. Vorbereitung. Frage dich, wer bin ich? Wo bin ich? Okay, es geht ja darum, wir müssen offensichtlich einen Charakter irgendwie irgendwo spielen. Ja, ja, ein Spiegel wieder absichtlich verwischt, damit ich meine Fotzengrube Fotzen nicht anschauen muss. So. Was hammer jetzt da? Kann das was? Was is das da? Aschenbecher? Is das Aschenbecher? Nein. Was is das? Was? Ich weiß nicht, was ich da tu, aber ich glaub, ah ja. Schau ma en Film ein. Schau ma en Film an. Das is en Film her. Das is en Film her. Erklärst du mir, wer wir sind? Was ist denn überhaupt los? Ah, ist laut. In his time plays the parts of many men. He observes the others, while the others watch him. He's expected to behave properly, wandering through worlds that aren't really there. He puts on masks and adjusts accordingly. Each mask is a character. Each character a layer. Ich hoffe, ihr kennt das lesen. Ah, layer. Layers upon layers. Layers upon layers. Calling out to him. He must build the character he was meant to portray, or lose himself completely. Oh. Merci. Submerged. Schau ma gleich. Tightly surrounded by lives he's never lived. And yet he stands on a stage where every man must play a part. And his is a sad one. Okay, ich hab absolut keine Ahnung, was uns das sagen soll, aber offensichtlich haben wir viele Rollen zu spielen und irgendwie keine richtige oder, keine Ahnung. Ich weiß ich nicht. Weil diese Krypta, kann nicht einfach einmal irgendeine Geschichte so erzählt werden, hey, das war so und das war so. Und nicht so, als tät ma, weiß ich nicht, irgendein Weiberleut ihre Lebensgeschichte erzählen. Oder, das ist ein Spaß, liebe Frauen, ich bin kein Frauenhasser, gell? Und jetzt wieder ab in die Küch. So, weiter geht's. Ihr wisst es schon, wie ich's mein. Muss ich nicht dazu sagen. So, ich hab keine Ahnung, was ich. Vor der Tür hab ich einen Zettel liegen lassen. Wo ist vor der. Ah ja. Den, weiß ich nicht. Oh, esteemed traveler. As per the director's request, this, was, section of the ship has been closed off to all passengers and crew. We wish you a pleasant and fulfilling day. Icarus Transatlantic. Auf Wunsch des Regisseurs wurde der Bereich des Schiffes für alle Passagiere. Okay, wir wünschen Ihnen einen angenehmen Tag. Toll. Also der Bereich wurde gesperrt für die Crew, für Mitglieder und für was weiß ich, da kommen wir nicht durch. Da sind wir doch nicht reingekommen! Ist da noch eine Tür herin? Oh Gott, Spee trollt mich schon wieder. Ist der Zylinder da vorher schon da gelegen? Wieso kann ich den Zylinder nicht mitnehmen? Ich will den Zylinder und ein Monokel. Ich bin Schauspieler, Freunde. Schauspieler bin ich. Na gut. Aber es ist so verfickt leise, dass ich gleich. Ah, genau. Birko, Geld, geiler Frauen, Hasswichser. Zu Recht, zu Recht. Den fang ich zurecht. Okay, ich fang jetzt schon mal sicherheitshalber an, mich hinter dem Mikrofon zum Verstecken. Das ist, glaub ich, besser für uns alle. Grafik ist geil. Schaut ziemlich, ziemlich. Hört sich das? Birger ab in die Küch und in Steh schon. Jenny! War ein Witz. Nein, war's nicht. Danke dir. Oh, lecker, du! Ah! Ah! Oh, leck, Alter, mit dem hab ich jetzt, oh, leck, Alter, mit dem hab ich jetzt nicht gerechnet. Oh, die schlimmsten sind, wenn du nicht kommen siehst, Alter. Alter, ich hab Todesgänsehaut in der Fresse. Ich hab sogar Gänsehaut im Gesicht. Meister, Zylinder und Monokel, eher der Monopoly Man, ja. Oh. For fuck's sake, Leute, Ruhe jetzt. Grüße an dich, an meinen Bruder Padre. Padre, Gruß an den LF1612, is jetzt mal, ich stopp jetzt. Okay? Schnauze jetzt. Ich bin jetzt schon auf 100.000. Ich bin schon wieder fertig. Alt F4, raus, trinken wir mal. Oh, Alter. Alter. Das sind sicher die Wichser. Ah, warum tu ich das? Birger, mach halt einfach jetzt schon Sommerpause bis Mitte September. Kruzifix! Mund abputzen, weiter geht's. Was is das für ein Ton? Regent's da, oder was? Da, saufen wir erst einmal sicherheitshalber die Flaschen von dem, weiß ich nicht, da ist mindestens ein Obstler drin. Jenny, Hashtag Karma. Ja, ja! Und ich bin übrigens jemand, der das Karma tatsächlich ernst nimmt. Leit, is ja gut jetzt. Nein, ich hör's nicht, du bist schon narrisch. Hashtag Monokel. Merci, Leit. Aber Ruhe is jetzt. Okay, das ist schon wieder. Was, mir klangt schon wieder. Spiegel, Räume, die sich verändern, die komischen Schocksachen und schon wieder ein Radio. Und ein Baumhäusl aufgezeichnet. Das sind doch ganz klare Anspielungen. Mach den Radio aus. Dankeschön. Listen, once you get there, just do what you have to do. Get to the set and build this character for him. That's all that matters. Ja, wenn's halt das Erste is, was mir einfällt, was kann ich dafür, Mann? Oh, look at that booty, the booty, booty, booty. I like big butts and I can't lie. Other boys can't deny, baby. Tu dich weg jetzt! Wehe, du laufst mir nachher noch, ich schwör dir bei Gott, ich reiß dir deine Arme aus und Füße aus und schieb ihn dir in d Arschdunkel. So, gibt's da sonst noch was, was irgendwo sinnlos umeinander liegt? Was is denn da draußen los? Hab ich gemeint, da steht einer. Was is denn das? Flakscheinwerfer. Flakscheinwerfer braucht das Land. Ah, die Muse is schon gscheit hässlich, Alter. Die is schon gscheit kreislig. Leck mir am Arsch, Alter. Ja, da gehn wir erst wieder ausseh zum Flakscheinwerfer. Und die haben ein wenig umeinander liedeln. Ein wenig umeinander liedeln. Da springt mir irgendwas an, ich schwör's dir beim. Kann man da durchschauen? Nein. Passt schon, hast du Schinken. Der scheiß Schinken, Alter. Vogel, Schinken, Monokel. Was is denn das alles? Kann man da jetzt. Ah. Very nice, very nice, very nice. So, die Tür bewegt sich hauptlos ab. Also in kurz und knapp, nach die ersten 10 Minuten Spiel hat mich schon. Hat mich schon am Sack. Mist, Mann. Warum machen sie denn die Tür nur von selber zu? Spätestens jetzt muss ich doch kapieren, dass da irgendwas nicht stimmt. Eine ins Wasser, heimgeschwommen. Eine ins Wasser, heimgeschwommen. Kann man da aufmachen? Nein. Weißt du, dieses abgefuckte Geflüster immer. Es sind immer dieselben Mechaniken. Und sie funktionieren aber nach dem Tau. Mach auf! Das ist immer das Kreislichste, wenn du irgendwo reingehst, die jetzt mal hinter jedem Eck rechnen die damit, dass irgendein Arschloch dort steht. Hey, ich krieg einen Vogel mit dem Scheiße da. Machst vielleicht das Spiel lauter? Ich glaub, ohne die Musik verliert es an Atmosphäre. Da ist keine Musik. Das ist ja das. Also, wenn ich jetzt die Tür aufmache und da nicht irgendein Nutten aus dem Rotlicht rauskommt, dann bin ich enttäuscht, Spiel. Dann bin ich enttäuscht, dann bin ich raus. Was war denn jetzt? Was war denn jetzt? Lass mich. Oh, dieser fotzengrobe Scheißton! Tür aufmachen. Habe die Ehre, servus, ja, der Birger, da zum Code. Hallo? Hallo? Ich hab mein Handgepäck verloren. Da war em Gustl sein Dildo drin. So. All third class passengers this way, please. Schau her, das war eine dritte Klasse, du Bitch! This time. I swear to God, if we find any stowaways again, you'll never set foot on a ship again. Hallo, ich bin ein renommierter Schauspieler. Ich fahr doch nicht dritte Klasse irgendwo mal an. Wo ist denn das? Unten am Schiffsrumpf dran. Hashtag heimgeschwommen. Was? Ja, Leit, ist ja gut jetzt. Psst. Hashtag heimgeschwommen. DRRTIBAS grad auf an Husky-Welpen auf. Herr Pfanzl, vergelt's Gott für den Fünfer. Husky-Welpen, dut dem ja nix. Ich sag das. Wenn irgendjemand em Viech was dut, weißt, schlagt's Leit, dert's irgendwas, keine Ahnung. Ich hass Menschen, ich hass alle Menschen. Aber wer irgendwas die Viecher dut, holy shit, dann komm ich vorbei und reiß eich die Füß aus und derschlag eich damit. War Spaß, Herr Pfanzl, vergelt's Gott für den Fünfer. Special Greets an das Husky-Baby. Geht nix über sauberes Husky-Baby. Mach jetzt mal das Tier zu. Wo hammer denn da? Hast du Vorhäng daheim, oder was? So, jetzt da. Pfeiferl, hammer schon gehabt. Geht da irgendwas? Hallo? Was ist denn das da? Eine Riesentröte. Kann ich da mal reintröten? Das ist ein Feierlöscher, keine Tröte. Ja, gut. Was soll's da? Was soll ich mit dem Pfeiferl? Pfeif doch mal rein da. Vielleicht ist das wie bei Resident Evil, da wo man diese Objekte irgendwie anklicken kann und dann öffnet sich da irgendwas, keine Ahnung, nö. Ah, da, vielleicht, weißt net, Birger, vielleicht nimmst du mal die Tür da hinten. Bin mir nicht ganz sicher. Nimm halt dann die Tür. Jetzt ist Musik da. Jetzt, jetzt. Was denn? Was denn? Ich hab überhaupt nix da. Was ist denn das, Alter? Was in Gottes Namen 30 soll denn das darstellen? Ein Alienkopf? Soll das ein Fisch sein? Wir haben doch mit Sicherheit haufenweise Fische da herin. Was soll denn das darstellen? Weiß ich nicht. Den gemeinen Jupiterbarsch vom Planeten Melmac. Okay. Was ist da hinten? Warum bin ich mir nicht so hundertprozentig sicher, dass in dem Eckerl da hinten nicht irgendein Scheiß passiert? Nein, da mag ich nicht hin. Nein, nein, nein. Nein. Was denn? Lass mich. Lass mich, mach mal die Schranktür auf. Da, zieh mal den Anzug, Mantel, Kleid. Warum haben die eigentlich immer nur Frauenkleider? Haben wir eine Frau? Wer weiß das schon? Oh, da liegt was. Hau jetzt weg, da liegt was. Achtung, lesen. Seite oben abgerissen. Scheiße, wenn's mich fragst, auf der rechten Seite, nein. Was, das schreiben sie wieder nicht dazu. Mei, oh mei, oh mei. Traf der Regisseur die beispiellose Entscheidung, seinen nächsten Film an Bord eines Kreuzfahrtschiffes zu drehen, das den Atlantik überquert. Die Details zum Drehbuch war zwar geheim gehalten, doch unsere verlässlichen, ich kann ja nicht lesen, ist schon wieder zu heiß zum Lesen, Quellen behaupten, dass unlesbarer Name der Star des Projekts sein wird. Ja, ja, der unlesbare Name, das bin ich. Der Mann mit Zylinder und Monokel, der jetzt dann heimschwimmt, währenddessen er vorher nur mit dem Flakscheinwerfer umeinander liedelt. Möglicherweise eine logische Wahl, wenn man die fabelhafte Karriere und die Vielzahl der hochgelobten Rollen dieses Filmstars berücksichtigt. Es scheint, als hätten die kürzlich aufgetauchten Gerüchte über die privaten Probleme des Stars den Regisseur nicht abgeschreckt. Das heißt quasi, wir haben psychische Probleme. Ja, wir haben hier einen Riesenstar, aber wir haben ein paar Probleme im Leben und deswegen wird wahrscheinlich jetzt ziemlich viel Scheiße passieren. Was passiert? Wir werden sehen. Für was kann ich das aufmachen, wenn nichts drin ist? Was soll das? Auf, zu, auf, zu, auf, zu, auf, zu. Warte, ich mach mehr Gaudi, wie der Geist, der an Bord ist. Dumm, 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 dumm. Vielleicht merkt er, dass ich nicht ganz sauber bin und haut ab. Das wär toll. Na, sag ich Birger 1, Geist 0. So, gibt's da sonst noch was herin? Koffer drin? Nein. Warum nicht? Weiß ich nicht. So, wehe da draußen, ich sag's euch ganz ehrlich. Anspringen, wenn mir irgendetwas tut, ich scheiß euch ins Gesicht, Alt F4 deinstalliert und ich bin raus. Leg mich aus in die Sunn. Warum gängen hinter mir diese verfickten Türen immer zu? Warum? Warum? Und überall steht eine Flasche Schnaps umeinander. Und ein Funk. Aber da kann man alles aufmachen. Da kann man alles aufmachen. Da, Stiefel. Nimm die Stiefel! Da kann man aber nichts machen. Da kann man alles aufmachen und nichts kann man anschauen. Oh, Schlüssel. Ha! Schlüssel gefunden. Schlüssel gefunden. Der ist für einen Ferrari. Ha! Oh, genau richtig. Geh mal ein wenig weiter unni. Ja, gar nicht schlecht, gar nicht schlecht. Mach wieder aus. Macht nur Gaudi. Macht nur Gaudi, kostet einen Haufen Strom. Hier, Klimawandel, Fridays for Future. Bla, bla, bla. Oh, da liegt schon wieder Zettel. Schon wieder Zettel. Achtung. Oh, vom Sicherheitsbüro. Wenn das Sicherheitsbüro net weiß, was los is, dann weiß ich aa net, wer dann weiß, was los is. Un jetzt hängen mer schun zwo solche lustigen Hoor vom Hirn abba. Un die picken do ewe fest, weil ich schwitz wie e Nutten in der Kirch. An leitender Sicherheitsbeauftragter. Die neuen Abläufe treten ab kommender Woche in Kraft. Die Firma macht sich persönlich für deren Einhaltung verantwortlich. Bereiten Sie alle Wachen auf ausführliche Anweisungen vor. Wie Sie bestens wissen, wie Sie bestens wissen, wer schreibt denn so einen Scheiß? Gab es in der Vergangenheit bereits Fälle von unerwünschten Personen, die an Bord gelangt sind. Wir müssen sicherstellen, dass dies nicht mehr vorkommt. Kurz gesagt, blinde Passagiere werden nicht toleriert! Ja, mir leben aber in einem Zeitalter der Toleranz. Also kann ich tun, was ich mag. Und ich bin weder Männlein noch Weiblein, ich bin divers. Wie mir hier in der Smurf heit schun festgestellt haben. Ja, man darf auf gar keinen Fall die Diversen vergessen. Oh. Jetzt mal sauber en Schlüssel einhauen, sauber eindrehn, umdrehn. Und wenn's net geht, dann mit Anlauf anstatt gleich, gell. Mit Anlauf statt wie die 40. Was mach ich denn? Zum Ducken Control drücken, okay. Hello, sir. Hello. What you doing? Hello? Hello? Was hammer do? Was hammer do? Never met the guy in person, but few people have. That's why you hear all these rumors about him being broken or disfigured. All that nonsense. Alles, was ich verstanden hab, war Nonsens. Und ich glaub, das trifft's ganz gut. Was is das? Was is denn das da oben? Was is das für ein Knubbel da oben? Ein Rasensprenger. Mitzman! Vergelt's, Alter, zu viel, du weißt es. Merci dir. Bin heint amol. Hau nei und habadull. Hau nei und habadull. Merci dir, merci dir, merci dir. Mister Meatsman, vergelt's Gott, hau meine. Was is das da, wenn mir irgendjemand sagen kann, was das Teil da oben auf dem Stecker is? Drauf geschissen, steckt mer wieder eine. Was hammer da so? Ah, leck mich. Mistviech! Angesorcht! Kommt der Ratz raus, glaubst du's eh net. Da, hier, Mini-Flakscheinwerfer. Da war die, ich hab's genau gesehen. Natürlich is die zugesperrt, weil da is der Krampf. Weil da is der Krampf, wo geht's hin? Oh, da geht's Treppen runter. Ja, wenn net schon immer in einem Horrorspiel alles schlechter is, Treppen auf. Also wir haben ja alle schon einen Horrorfilm gesehen und immer der, der Treppen auf geht, der stirbt. Das is nix, das is nix, da geh ich lieber Treppen runter. Das hat noch nie geschadet. So, ein Werkzeugkasten, machst du mal auf. Oh, Hammer drin. Mei, nimm den halt mit. Wenn irgendein, was, es war oft so einfach. Da liegt ein Riesendrum Schraubenschlüssel, ein Riesendrum Hammer. Haust am Geistzauber eine auf dem Dez auf. Oh. Oh, da freut sich das Hobbyfunkerherz. Döp, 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 döp. Döp, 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 döp. Heißt in Morsesprache so viel wie Habidere, Drecksau gschee. So, wo hammer stehen geblieben? Bei döp, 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 döp. Okay. Wenn wir jetzt einfach den Hammer nehmen und, was, ah, da, hier. Hab es gefunden, hab es gefunden, hab es gefunden. Störgeräusch. Redhead. Weiß net. Döp, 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 döp. Döp, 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 döp. Okay. Cool. Cool. Setzen wir lieber mal das Headset auf, dann hören wir nix. Was ist denn jetzt passiert? Das vorher auch so, da war doch vorher gerade ein Werkzeugkasten, wo ist er? Ja. Ich muss mal wieder dienen. Ich muss mal, warum haben wir überhaupt da? Was? Was? Warum? Niemals da einigehen, wo's Spiel möcht, dass du einigehen sollst. Mach's mal lieber da unten auf. Zum 100. Mal. Oh, da haben wir's gefunden. Oh, das erste Mal in so einem scheiß Schrankel haben wir irgendwas gefunden. Ha! Was ich zum Lesen da bin. Tu es wieder weg, schnell. mein Gott, so Gaudi, Alter. Ich hab aa ziemlich schlechte Erfahrungen mit Kleiderschränken, wenn ich so drüber nachdenk. Sag mal, wie groß han denn die? Is aber sehr klimafreundliche Klospülung. Die Surfermanni hat aa noch keine hergenommen, aber ziemlich viel Zeitung is gelesen worden am Scheißhaus. Ja, freilich, die bindt ma lieber zusammen, stellen ma s ins Eck owi, anstatt dass ma s da in den Mülleimer eischmeißen. Macht Sinn. Macht auf alle Fälle Sinn. So, was haben wir da? Oh, ein Bild. Wenn ich das jetzt umdreh und da schaut mich wieder irgend so ein kleiner Hurensohn an. Na gut, man kann's nicht umdrehen. Was ist das? Da wird's grad gebaut. Das ist aber ein Großschiff. Holy shit, haben wir auf der Titanic oder was? Nee, ich weiß nicht. Hello? Oh, Schublad auf. Was haben wir da? Was ist das? Was ist das? Oh, das ist ein Tier. Ja, wir haben so eine DJ-Biermaschine. Ja, die DJ-Biermaschine, da steckt man das Ding rein. Ah, haben wir schon aufgemacht, haben wir schon dabei. Ja. Nochmal Schub. Oh, leck, Alter, was ist denn jetzt passiert? Du sollst dein Schublad zumachen, du Spacken! Ja, geht doch. Machst den anderen auf. Haben wir da noch was? Nö. Was ist da jetzt los? Da was los? Hallo? Da ist doch grad noch hintere gegangen! Aha, nach dem Gnädeln wieder die Bratze nicht gewaschen, der Herr Schauspieler. Ja, lass Surfer im Ganzen liegen. Ja, da kein Mensch hat die hergenommen. Was ist jetzt? Was ist da jetzt wieder umgefallen? Was, da ist doch nix! Sollen wir wirklich mal aus der Dings da rausschauen? Ja. Was tun wir da? Da haben wir jetzt einmal im Kreis gegangen, oder was? Und da ist jetzt die Holztür zugegangen. Warum? Ah, leck mich doch am Arsch! Ah. How about fuck you, Tür? Geh nicht rein. Ja, natürlich. Ja, natürlich ist da jetzt zugesperrt. Da war doch vorher auch kein Gitter nicht. Aber das ist das Schlimme an diesen Scheißspielen. Das ist das Schlimme an diesen Drecksspielen, dass eigentlich nicht viel passiert und ich bin fertig. Ich hab Puls 480 und schwitz, ich wiederhole, wie ein Nutten in der Kirche. Asozial! Und die Scheißtieren, die sich hinter mir wieder zumachen. Alter, ich krieg ohne Scheiß. Was? Du kannst den Captain Iglo fragen, ob er mit dir Schlemmerfilet angelt. Zippo.de made my day. Du kannst den Captain Iglo fragen, ob er mit dir ein Schlemmerfilet angelt. Guter Witz, guter Witz. Du kriegst Props von mir. Na, ja, da, Spieß! Jetzt gib wieder Fünfer. Dein Haar auf der Stirn. Haar auf der Stirn irritiert voll. Ja, ich weiß schon. Schöne Grüße aus dem Frankenland, Lukas und Sina. Lukas, Sina, vergelt's Gott für einen Fünfer, und ich weiß schon, das ist Absicht. Das ist Absicht, wart. Das ist meine Superman-Locke. So, die machen wir jetzt so. Oh, leck, das ist voll. Was soll denn das eigentlich? Bleib jetzt mal da oben. So, das zieht mir jetzt unter das Headset rein. So. Und dann wird das schon halten. Ventilator oder so, schreibt der Herr Bauer, das wird nicht recht viel bringen, weil dann blas ich mir einfach eine 40 Grad heiße Luft auch noch ins Gesicht ein. Captain Iglo! I don't like that music. No. No, no. Warum kann man jetzt die Tier, kann man wieder nicht interagieren? Nein, kann man nicht. Warum muss ich jetzt da einmal so ums Eck gehen? Ja, du möchtest mich doch schon wieder trollen, Spey. Du möchtest mich doch schon wieder trollen. Lass mich in Ruhe. Ah, was? What the fuck? Was ist jetzt passiert? Ich weiß nicht, was passiert. Der Vasen ist runtergefallen. Ja, ja. Ja, fang mal klar an, schmeiß mir mal e Wasen nabbi, damit sich der Herr Birger in fucking Niederbayern sauber in die Hosen eischnitzelt. He's got a reputation. Ja, I got a reputation, bitch. Makes his actors jump through hoops before he even lets them on the set. Supposed to be some new method of building the character. Bunch of artsy-fartsy bullshit, if you ask me. Just go with it. Guy doesn't take no for an answer. Weiß ich net, was ich da damit tun soll, wenn alle ausgeschwärzt sin. Was soll ich mit die Böttl? Lass mich in Ruh. Ah, wieso is das? Wo kommt eigentlich dieser Arschloch-Sound her? Was soll das eigentlich? Birger, God of Bavarian Comedy. Zu viel des Lobs. Da übertreiben wir ein wenig. Herr Bernie Vergetzky für den Zwickel. Nein, heit is nix mehr fit. Nix fit. Nix fit. Schwitz wie e Drecksau. Leute, is gut. Im Spiel is das e Schlemmerfilet. Das scheiß Schlemmerfilet. Das scheiß Schlemmerfilet. Hat mir heit schon wieder. Ah, da war ich doch grad! Da war ich doch grad. Ich seh grad net, wer immer das war, herzlichen Dank. Da waren wir doch grad. In demselben Raum, bloß dass da Koffern gestanden sin. Ihr möcht's mir doch total. Das hat Layers of Fear 1 schon gemacht, dass sich die Räume ständig ändern und heißt, alte Sau, kennen sich aus, was mir da eigentlich deren. Lass mich in Ruh, wir gehen jetzt einfach durch. Da waren wir schon, lass mich ran. Die meenen, dass ich jetzt moin, dass die Wasen umfallt. Ja? Das wollen sie. Das wird aber nicht passieren. Lass mich ran. Hä? Lass mich ran. I think it's all an act. Okay, passiert doch. Aber jetzt geht's kaputt. Was soll jetzt da damit? Was soll jetzt da damit? Kann man net nehmen. Was hilft mir das? Oh, die Musik, Alter, fuck you. Oh Gott, und ich hab kurz gedacht, das ist vielleicht nicht so gut. Also wirklich ernst. Die Scheiße. Okay, das ist jetzt zu fett zum Lesen. Das tu ich euch an. Von Icarus Transatlantic Sicherheitsbüro an alle Offiziere. Die meisten von Ihnen haben schon von dem Hollywood-Film gehört, der an Bord unseres Schiffes gedreht wird. Wir senden Ihnen genauere Anweisungen darüber, welche Decks für gewöhnliche Passagiere gesperrt werden müssen. Und das Wichtigste, die Filmcrew und Schauspieler dürfen nicht gestört werden. Ich hab gesagt, ich will nicht gestört werden, wenn ich mein Zimmer sauge. Wer weiß, wo das her ist, der kriegt e vegetarisch Schnitzel. Oh na! Ja, ist ja gut, Mann. Ja, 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 ja. Ist aber sehr asymmetrische Aufstellung von Lichtern, wenn da bloß drei sin und da müsst eigentlich auch noch eins gehen. Meister, puh. Hat nicht ganz funktioniert. The world's a stage, but the play is badly cast. Merci dir. Da hat er recht. Gratuliere, du kriegst ein vegetarisch Schnitzel. Aber stress dich nicht, das schmeckt genau wie Fleisch. There's always a way. A light in the darkness. There's always a way. Louis, nein, mit dir Feier. Merci dir. Oh, na, na. Es ist schon, ich seh nix, ich seh bloß diesen, weil. Ja, das hab ich mir gedacht, dass da einer steht. Fick dich, Alter, fick dich. Jetzt fangt's wahrscheinlich an. Drehen wir nochmal, drehen wir nochmal. Schade, drehen wir nochmal. Drehen wir nochmal, drehen wir rechts rum, links rum. Alter, hier, hier. Birger World DJ, Alter. Servus aus der Kaserne, wie geht's dir? Moritz, Vergetzky für deine 3 Euro. Special Greets an die Kaserne und an deine Kameraden! Kamerad! Zieh dein Stiefel an! Wir laufen um 3 in der Früh! Mir geht's gut übrigens. Ja, so mittelmäßig. Irgendwas zwischenbei. Ist langes Wochenende, das wird geil. Was ist das? Hallo? Wichser! Was ist da? Was, wo, wie, was? Wo? Warum? Wo hammer jetzt da? I will make you remember. I will make you remember. How about fuck you, lass mich in Ruh, ich mag heimschwimmen. Und ein Schlemmerfilet essen. Oder, oh ja. Ich weiß, also da waren wir doch auch schon! Herr Geibuffet, bei, was? Vegetarischen, nein, vegetarisch Essen krieg ich immer chronische Stromausfall. Lieber veterinäres, ich weiß nicht, was veterinäres Essen ist, aber es ist wahrscheinlich besser wie das angepriesene. Merci. Was genau soll das? Ich weiß nicht, was soll. I believe in you. Was? Wer? Wo? Ah, Maul, Alter. Ich hab Ganzkörpergänsehaut, Alter. Lasst mich in Ruh, ich mach wieder in meinen Startraum rein. Ich weiß überhaupt nicht, was dun mir da? Wo hammer mir? Warum? Warum dann schon wieder ein Vogelkäfig? Alter, warum dann immer das Gleiche? Warum dann immer das Gleiche? Was liegt jetzt da drinnen, da, der Vogel? Wake up, Mr. Hardy. We've got to get out of this godforsaken prison before we rot. Ich hab offensichtlich einmal einen Pirat gespielt. Ich bin Pirat jetzt. Arr! Du Wichsdrescher, du Angeschissener. Wo bin ich? Wo? God damn it, what? Wieso fällt jetzt da ein Boxsack vom Himmel? Aber was ist? Alter. Können wir einfach durchlaufen? Können wir, weiß ich nicht, können wir einfach irgendwo, wo soll ich jetzt da durch? Wo muss ich jetzt wieder zurück aus? Gehen wir wieder zurück aus, das ist gescheiter. Das ist besser für uns. Nein, das ist nicht besser für uns. Was ist das? Zahlenschloss. 5, 5, 5, Nase. Hoppala. Naja, 5, 5, 5 Nase war's nicht. Hab doch gesagt, ich bin Pirat. Arr! Fassen wir mal zusammen. Gestörte Kinderzeichnungen. Ja, eigentlich ist es bloß ein Piratenboot, aber nennen wir's einfach mal gestörte Kinder. Geflüster. Ein Baumhausbettel. Was noch? Was haben wir noch gehabt? Egal. Egal. So. Steht da vielleicht irgendwo was drauf? Nee. Ist das da hinten? Kommt man nicht hinten. Aha. Der ist aber sehr diskret versteckt. 201. Ha! Mohaf! Abflug. Kinder, Abflug. Ich mag nimmer. Vogelkäfig und Schrank haben wir noch gehabt, stimmt. Wobei, bevor ich noch einmal Schlemmerfilet abidrucken muss, spul ich das Spiel dreimal durch und lass mir ein zusammen. Also. Merci dir. Was ist das? Ist das ein Puppen oder ist das ein Typ? Ich schwör bei Gott, Alter. Ich schwör bei Gott, fuck you. Fuck you, Puppending. Was ist das? Are we really going? Lily, I'm... That's Captain Baines to you, Mr. Hardy. Remember the name, Quartermaster, or I'll have you walk the plank. Das hört sich so a bissel nach Kindheitserinnerung an, ne? Und dass das mei große Schwester is. Ich glaub, ich bin der Mister Hardy, ich bin der Schauspieler. Und ich spiel mit meiner Schwester da grad Cowboy und Indianer oder so, oder Pirat oder sonst irgendwas. Und das hat uns net gefallen offensichtlich, weil unsere Schwester ziemlich bös war. Is mal so der erste Eindruck. Ich hab keine Ahnung, um was das geht, ich sag's euch ganz ehrlich. Was is denn jetzt wieder? Jetzt filmen nur noch mehr die Kamera. Ja genau, das is das Einzige drum, was noch abgeht. Gebt's mir a Kamera und ich hau ab. Hol die Eisbrecher! Vergeht's gut. Da hängt wieder so a Boxsack. Was soll ich mit dem Boxsack? Ich weiß net, was ich mit dem Boxsack soll. Soll ich mich in Ruh lassen? Ich schwör dir bei Gott, Puppen, wenn du aufstehst und irgendeinen Scheiß machst, dreh ich durch, wie sofort. Merci. Schön erkannt. Sind das dieselben Stimmen wie bei A Plague Tale? Kann fei sei. Sollt ma mal nachschauen. Kann das mal jemand recherchieren, bitte? Was soll jetzt da da? Ich glaub, ich muss da in dem viereckigen Kreis da. Oh, leck, Alter, wenn du anfängst, ich schwör's dir. Ich schwör dir bei Gott, was hat ihr für abgefuckte Scheißpuppen und warum? Oh Gott. Ich ahne Fürchterliches. Ah! Alter, mach ich net. Lass mich. Lass mich, ich geh. Lass mich. Was is das? Das is der Notfallschalter. Ach so, oh. Warte mal. Die werden wir da drin platzieren müssen. Hab schon verstanden, mein ich. Boom! Easy, easy. Was is das da? Oh! Oh! Aua. Ich hab mir am Mikrofon angehauen. Aui. Ich hab's gewusst, ich hab's doch gewusst. Ich mag da nimmer sei. Gehn wir wieder heim. Ja, natürlich is zugesperrt. Was soll jetzt da? Ich mag da nimmer sei bei dene komischen Puppen. Ja, warte mal. Ich glaub, ich hab schon was gefunden. Hab ich schon was gefunden? Warum? Da kann man was tun. Was du? Wieso wird mir angezeigt, dass ich da was tun kann? Ah, da kann man raufgehen. Okay. These images, memories of you, they've been haunting me. And yet you cling to 'em, because without me, you have nothing. Also wenn ich der Typ bin, oh, I'm a very, very good looking guy. Fehlt nur noch der Zylinder und ein Monokel. Das arme Mikro, das kann doch nix dafür. Ja, das stimmt. Ja, eigentlich schon. Das heißt Justin. So. Lass mich raten, es passiert wieder irgendeine Psychoscheiße, wenn ich mich jetzt umdreh. Ich schau euch zwei einfach gar nicht mehr an und lauf einfach vorbei. So, tschüss. Tschüssi. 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 Oh Gott, was is denn da jetzt wieder? Ah, dieser Saufot. Was? Hey, warum spiel ich solche Spiele und warum, auch grad dann, wenn's 40 Grad hat, oder ich flipp aus. Das is nicht gut für meine Gesundheit und für eure. Oh Gott. Ah! Wichser! Wer auch immer, jetzt haben wir immer noch nicht rausgefunden, was wir da eigentlich tun! Wo wir eigentlich sind! Ja, nirgendswo geht die Tür auf! Leck mich am Arsch dann! Mach doch mal jetzt die Tür auf! Was tut das? Ah, die Musi, lass mich, lass mich. Ah. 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 Lass mich! Was ist da vorne voll? Was? Ach Gott, was ist denn das wieder für eine abgedrehte Psy... Wer lässt, was ist denn das? Zigaretten? I'm back, Mahardy. Scouted out the whole area. Looks like there's a trail we can follow. A trail? Aye. Left by fellow pirates, no doubt, to lead us to a safe harbor. Was hab ich da letztes Mal gelesen? Um oba zum Kommen, mal ich jetzt Mangas aus. Ah! So schaut das dann aus. So, gehen wir weiter. Mach die Tür auf. Meinst du, dass ich mir da irgendwo... Hallo? Hoppala! Hey! Kannst mich schon lange erschrecken! Dann scheiß ich mir in d Hemd und wirf mit ner Kackwurst! Ah, leck, vor lauter Erschrecken, glaub ich, hab ich mir jetzt fast die Schulter ausgekugelt. So. Haben wir eigentlich schon recherchiert, ob das ein Hugo und der anderen ihr Stimme ist? Haben wir das schon rausgefunden? Was mir an der Stelle kurz einfällt. Freunde der niederbayerischen Unterhaltung, Freunde der 40 Grad in der Hose, Freunde des Umtrunks, Freunde des billigen Alkohols, Freunde des Vollbier-Squads. Erst einmal, jetzt habt ihr 60 Sekunden Zeit für eine Pinkelpause. Ich bin fertig mit der Welt. Und ein bissel, ich bin schon durchsichtig leicht. Wenn's euch gefällt, was ihr da seht, dann lasst mir ein Like da. Tät mich narrisch freuen. Vielen herzlichen Dank an der Stelle, dass immer noch so viele Leute da sind, erst in die Ferien, währenddessen sauhoaß ist, et cetera, et cetera. Es hat sich schon wieder ein bissel akklimatisiert mit die Zuschauer seit Anfang des Jahres. Allerdings hab ich so ein bissel das Gefühl, es wird im Winter wieder mehr. Ja, wir werden sehen. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Vielen herzlichen Dank an jeden Einzelnen von euch. Ihr wisst es eh, wie es ist. Es geht gleich wieder weiter. Ja, wir machen noch nicht Schluss heute. Es geht immer bis um 10. Immer. Außer einmal oder so. So. Jetzt, mein ich, dürft ihr euch ein bissel schicken, weil jetzt haben wir auch schon wieder fertig. Wenn ihr brav auf den Like-Button gedrückt habt, sag ich. Und wenn ihr nicht auf den Like-Button gedrückt habt, dann stirbt der Katzenbaby. Jetzt ziehen wir mal noch kurz an unserem. Ich schwitz wie eine Drecksau. Seht ihr, ich schau aus, als hätt ich einen Sonnenbrand in der Fresse. Ich hab aber keinen Sonnenbrand in der Fresse. Weiß nicht. Weiß nicht. Holt euch was zum Trinken. Mein Trinken ist übrigens aus. Ja, ich hab nur so viel. So viel hab ich noch. Das werd ich jetzt weggluckern und dann schauen wir mal. Ich seh übrigens nicht, wie viele Leute das zuschauen. Ich seh, dass 40 Leute ungefähr auf Twitch zuschauen, aber wie viele das auf YouTube sind, weiß ich nicht. Ich tippe mal auf 350, 450. Ich weiß nicht. Freunde der Sonne, jetzt geht's weiter. Mach mal die Schranktür auf! Haben wir was gefunden? Was haben wir gefunden? Meow Record Company. Beste Company. Beste Company. Miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Das ist Nyan Cat Company. Dere bin um 7 vom Urlaub heimgekommen. Let's Doni. Vergelt's Gott für den Zwickel. Ich hoff, der Urlaub war geil. Ich hab noch keinen Code. 22:05 Uhr. Ende der Pause. Ende des Streams. Uhrzeit und Beschreibung der Aktivitäten. 22:05 Uhr, Ende der Pause. 22:30 Uhr. Ja, was hat er da 25 Minuten lang da geschleudert? Oder was? Ich weiß nicht. Letzter Reparaturtechniker verlässt das Schiff über die Laufbrücke des. Es tut mir wirklich leid, dass ich euch permanent ins Mikrofon eikopp. Ich find das eigentlich ziemlich asozial und mach das nicht absichtlich. Ein bissel absichtlich, wenn's dann so weit ist, mach ich's dann trotzdem, weil ich's einfach so unter den Teppich kehren möcht, dass es eigentlich ziemlich asozial ist. Verzeihung. Letzte Reparatur, bla bla bla. 23 Uhr Überwachung des Hafengebiets entlang des Schiffs. 23:27 Uhr auf Patrouille in der Nähe, bla bla bla, Wache zu Ende. Also wir haben da quasi in einer Kajüte, nennt man das Kajüte? Ich kenn mich nicht aus auf dem Schiff. Ich kenn mich nicht aus auf dem Schiff. Keine Ahnung, müsste man Captain Iglo fragen. Aber Freitag schauen wir schon wieder Sachgeschichten, oder? Was am Freitag? Freitag gibt's keinen Stream. Es gibt schon lang keine Streams mehr am Freitag. Schon monatelang nimmer. Wir sehen uns erst nächsten Montag wieder. Oh, Fernrohr! There she is, Mr. Hardy. Mr. Hardy. The fastest vessel ever built. Ready to set sail for the land of the flame. I don't see any sails. Shh. We must make our way aboard. Quietly. Das ist schon sehr nah dran am Hugo und an der anderen seiner Stimme. Sehr nah. So, wo geht's weiter? Mach mal die Tür auf! Oh, na gut. Wieso kann ma die net aufmachen? Mach halt auf! Dann halt net. Weißt, klimafreundliches Verpackungsmaterial. Ja, hier, wiederverwertbares Holz, recycelbares Holz und da drin, weiß ich net, schaut aus wie ein Bananenstauen, aber is wurscht. So. Hat eigentlich schon irgendjemand irgendeine Ahnung, um was das geht? Außer, dass wir Schauspieler sind und offenbar ordentlich einen an der Waffel haben. Da steht wieder Bananenstauen. 3 Pfund am Boden. 3 Pfund Bananenstauen am Boden. Ach, Mensch. Warum han diese abgefuckten Scheißpuppen, Alter, die han so, lass mich. Hätt ma mir da ein Theater spielen sollen auf dem Schiff oder einen Film drehen oder was, da liegen Goldmünzen. Nimm's mit und schwimm heim. Weil das sind Goldmünzen vom Captain Igloo. So, bleib du bloß hocken, du Drecksau, machst doch wieder irgendwas. Ich weiß doch ganz genau. Ah, da is zugesperrt. Lass mich ran, jetzt müssen wir da auf irgendwo. Wenn ich mich umdreh, gehst du mir wieder auf den Sack mit deinem Scheiß. Martin Bayer vergeht sich für den Zwickel, it's a Hugo. Was ist passiert? Alter, wenn jetzt da, Alter, ich hab keinen Bock auf von irgendjemandem davonlaufen, wenn. Ah, lass mich! Ah. Was, warum? Ich komm wieder weg. Wieder Captain Turbo Sparrow! Klar soweit! Das hätte ich doch gefunden. Captain Turbo Sparrow geht jetzt da vorbei. Da liegt einer. Ja, ja, freilich. Freilich liegt da einer. Freilich springen wir runter, weil's wurscht. Ich hör den Express, bitte, bitte, for respect. Hashtag Hornschwimmer. Was ist jetzt da? Oh, leck, was? Was? Oh. Ein Schatzkistel. Oh, Piratenhut. Avast, Mr. Hardy. Too many of them scurvy dogs to take head on. Lily, I want to go home. Quartermaster, steel yourself. Be your heart soaked in doubt, Herzlichen Dank dir. or be there a fire burning within? Herr Dilos, da braucht sich keiner dafür irgendwie entschuldigen oder sonst was. Herzlichen Dank. So. Also, offensichtlich haben wir wieder irgendeine Piratenrolle. Wir haben früher mit unserer Schwester oder mit sonst irgendwem haben wir Pirat gespielt. Und das hat uns nicht gefallen offenbar. Alter, ist ein Goldkelch. Goldkelch, ich seh's genau. Ja, mit dem kann man wieder nichts mehr machen. A key with a... Oh, leck, du Pimmel-Arschloch! Ah, du kannst ja nicht mitten da erinnern. Weiß ich nicht. Wo hast du jetzt da hingeschossen? Weiß ich nicht. Lass mich bloß mal in Ruhe. Mach auf jetzt da! Was? Hello? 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 Captain Jack Turbo! Klar soweit! Was soll jetzt? Nee, bleib du bloß sitzen, du Arschloch, du Drecker, zwei ausflippen. Warum schaut denn dein Hirn eigentlich aus, als hättest einen Skatehelm auf? Ich weiß nicht. Oh, Glocken. Ja, weiß ich nicht, mach ein wenig. Ich weiß nicht, was für eine Psychoscheiße das ist, aber dreh ma lieber nochmal am Radl. Schneller! Links! Backbord! Glaub ich! Nein, sind nicht die gleichen Synchro wie in der Plague Tale. Übrigens, liken. Aber sie hören sich massiv genauso. So, wehe, du Arschloch, bleibst nicht sitzen. Ich geh jetzt da wieder von dem Schiff ab, ich schau einfach die ganze Zeit im Boden nicht und seh mir nix. Ha! Birger 1, Spiel 0. Hello? Oh na, na, wie halt nicht wieder so finster, aber lass mich. Fuck you. Ich sag's euch, wie es is, das Spiel is anstrengend. Warum wird denn jetzt alles schwarz-weiß? Lass mich! Was? Hat er gut gemacht, hat er gut gemacht, der Herr Ventilator. Aus, Strom sparen, Schnauzen halten. F. W. and Sons, feinste Schreinerei. Ja, das ist die feinste, feinste Schreinerei. Aufgegebene Bestellung. Eine robuste Holztruhe, komplett aus alter Eiche mit, was? Mit Randleiste aus schwerem Eisen, zusätzlichen Lederriemen und Tragegriffen an den Seiten. Groß genug, dass ein erwachsener Mann hineinpasst. Mag ich wissen, warum da ein erwachsener Mann hineinpassen soll? Mag ich das wissen? Wir hoffen, dass unsere Arbeit Sie vollkommen zufriedenstellt. Ja. F. W. and Sons, ich glaub, dass mir wurscht is, lasst's mich in Ruh. Was? Hau ab mit dem Radio, schalt aus, weil ich en Vogel krieg. Oh, was haben wir da? Was soll das heißen? Allahu Akbar. Allahu Akbar! Alle, alle, alle mal Akbar, mal, keine Ahnung. Dreimal. Sie bereit zurückzugehen. Das soll wahrscheinlich heißen, sei bereit zurückzugehen, weil this makes a grammatically no sense. Absolutely no sense. Ist jetzt da irgendwas passiert? Steht da jemand draußen? Da war doch vorher kein Licht nicht. Ich kenn mich nicht mehr aus. Ich weiß überhaupt nicht, was überhaupt und sowieso. Ich möcht jetzt gern. Was soll das jetzt? Was soll das jetzt? Geh bitte. Könnt ihr da gehen, bitte? Mir wurscht. Haben wir da gekommen? Ist das jetzt wieder was anderes? Ich kenn mich nicht mehr aus, Alter. Kenn mich nicht mehr aus. Kenn mich nicht mehr aus. Das verfickte Leisesei. Mag ich wissen, was? Was denn, was? Dü, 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 da schießt jemand vor mir, der schaut so aus, als tät er sich bewegen. Meister, Fleischboutique Hartmeier, von wo ist das Bier? Oh, weiß ich nicht. Oh, was bin erwischt. Fleischboutique Hartmeier, nein, weiß ich nicht. Warum hab ich das Gefühl, wenn ich mich jetzt umdreh, dass wieder irgendeine... Warum kann man in dem Spiel so viele Sachen drehen? Ich weiß jetzt auch nicht, was mir das bringen soll, gell? Oh, lieber Tier. Da han doch grad die, mir han doch grad da rausgekommen, jetzt han die Typen da weg. Warum? Warum? Ich weiß nicht, was man sagen will. Herr Meinig, der Herr Wader fragt, wo sein Met bleibt. Gib mir mein Met. Bürgermeister Mann am Platz. Diskret! Sagst dem Wader, komm mal wieder ins Discord, du fette Sau. Merci dir. So, wie zum Rennen. Ich mag nicht rennen. Shift zum Rennen gedrückt. Ich mag nicht rennen, Kinder. Ich mag nicht. Muss ich jetzt rennen? Ich mag nicht rennen. Warum soll ich rennen? Ich mag nicht rennen. Das heißt nichts Gutes, wenn ich rennen soll. Kinder, das heißt nicht. Oh! Was, was, was? Was denn? Was? Was passiert denn da? Ich derf wahrscheinlich net ins Licht. Hab schon verstanden. Leck, bin ich jetzt do, ich hab do gemeint, in der Tier steht jemand. Ja, ich hab die ganze Zeit net aufs Licht aufpasst, sondern derf ich in des Licht do aa net? Des werden wir außerfinden müssen. Ah, ja. Derf ich do aa net hin, oder? Weiß ich net. Werden wir ausprobieren müssen. Na gut, geht. Oh, is des. Warum bewegen sie, was is denn des do, Alter? Warum bewegt sich des? Was is des? Ach, des sin Filmspulen. Derf ich do aa net ins Licht eigi? Weiß ich net, werden wir ausprobieren müssen. Is die Sequenz quasi schon wieder vorbei. Do haben wir doch aa en Visage gehabt. 10, 80, 40. 10, 80, 40. 10, 80, 40. Rechts, links, rechts. Warum nimmt er den Zettel net einfach mit und schaut nach an der Stell, wo's so weit is? Ah ja. Do geht's hin. Muss jetzt do dran. Ja, woher sollten die jetzt wissen, was do 10 und was 80 is? Hä? Ich sag's euch, wie's is, ich hab einfach umeinander draht. Ah. Okay. 10. 80. 40. Machst du mal auf? Schauen wir mal, was da drin. In the land we've seen behind shut eyes, the one of bright shores caressed by tide, where there's no pain, no fear, Stimmt. War Resident Evil. So, schau, ich bin total Brain Match. There we shall stand tall, our hearts full of pride. If your dreams are bold and by no man bound, if your soul is strong, unlike any other, Zippo hat recht. Und weil's Filmspulen sind, dürfen sie sich bewegen. Ja. Then yours is this world, my little brother. Es is ja was von einem Little Brother erzählt, also es is schon so, dass. Wo sind wir jetzt wieder? Haben wir jetzt in irgendeiner scheiß, keine Ahnung, in einer Neandertalerhöhle, was? Wir haben offensichtlich ein Riesenproblem damit. Moment, wir haben noch an einem anderen Set. Aber wieder so Piratenscheiß und so. Und wir haben offensichtlich eine Piratenrolle gespielt und wir haben da große Probleme damit, weil uns unsere Schwester hier halb einen auf Captain Barbossa gemacht hat. Ja, wir aber der Captain Jack Turbo sind. Klar soweit! Okay, also ich soll offensichtlich um diesen Pfosten rundum laufen. Kinder, ich hab's genau verstanden, ich soll offensichtlich um diesen Pfosten rundum laufen. Ich weiß nicht, was dann passiert, aber wir werden es schon sehen. Machst du mal auf, was haben wir da? Um Gottes Willen, was, jetzt fangen wieder die gestörten Kindermalereien an. Mr. Hardy ist ein Quartiermeister und das ist etwas sehr Wichtiges, denn ein Quartiermeister kümmert sich darum, dass die Crew dort ist, wo sie sein muss, und immer genug Essen und Rum für alle da ist. Das heißt, ich bin gar kein Schauspieler, bin ich gar nicht der Mr. Hardy, keine Ahnung. Mr. Hardy ist seinem Kapitän sehr treu und befolgt immer dessen Befehle, da er weiß, dass er, der Captain, nicht Mr. Hardy, ein unerschrockener Anführer ist. Ja, das ist ja der Captain Jack Turbo. Klar soweit. Der Captain schimpft manchmal mit Mr. Hardy, aber nur, weil ihm seine Crew so wichtig ist. In Wahrheit, Seite unten abgerissen. Ja, das hilft mir alles. Das ist für mich keinerlei Anhaltspunkt, keine Ahnung. Ich hab keine Zeit, diese kryptische Story auseinanderzunehmen. Oh, mehr Dias. Wir brauchen mehr Dias. Was war jetzt das wieder für ein Scheißton? Lass mich bloß in Ruhe. Da geht's weiter. Was ist da? Da ist zu. Okay. Ich hab keine Ahnung, was wir hier tun. Ich hab keine Ahnung, warum wir das tun. Oh Gott. Das war mir Reh, Alter. Was ist denn jetzt mit dem wieder? Passiert da wieder irgendeine Scheiße. Sag's doch, wie's ist. Aha, genau. DJ Birger, DJ Reh. Was macht denn ein Reh für ein Geräusch? Das ist der Brunftschrei. Da. Was ist denn das wieder? Was ist denn das wieder für eine Psychoscheiße? Was soll denn das wieder? Das ist kein Mund. Das ist kein Gesicht mit einem großen Mund. Der hat bloß eine Krawatte und nur ein Auge. Ja, da kann er ja nichts dafür. Was ist da, ist eine Tür? Da ist irgendeine Psychoscheiße. Machen wir wieder weg. Dann lieber wieder das liebe Reh her. Das ist besser für uns. Besser für uns. So, da ist eine Tür. Weiter geht's doch nicht. Oh Gott. Ich glaube, warte, wir werden mal was probieren. Wir werden mal was probieren. Und zwar die Tür. Dann machen wir die Tür da hin. So, und dann probieren wir durchzugehen. Lass mich raten, was passieren jetzt gleich furchtbar schlimme Sachen. Ja, genau. Hab schon verstanden. Hopp. Was? Das ist keine gute Idee, da durchzuschauen. Ich weiß genau, was passiert. Was ist denn das für ein Lichtschlitz da? Wo kommt der her? Was tut, warum? Just why? Why? Lass mich raten, da ist zu, ja. Haben wir noch mehr Beutel? Kann nicht sagen, was das da ist. Rechts drehen sie irgendwo einen Film, da drehen sie irgendwo einen Film, weil drehen wir zwei Szenen gleichzeitig. Das ist ja wurscht, wenn man in der einen Szene die andere Szene hört. Ist ja egal. Ist ja wurscht. Ist ja total wurscht. Ah, leck du! This fellow is wise enough to play the fool. Was das? Was ist die Message? Das hab ich jetzt mitgenommen, das Beutel, okay. Was genau hilft mir das? Achievements. Give me some achievements! Ja, passt schon. Solange es nicht der Ed Hardy so glitzertechnisch drucken muss, ist alles gut. So what? Da hast du recht. Da hast du recht. Vergeht's gar nicht. Da passiert wieder, da redet irgendein komisches Monster mit mir. Was ist denn los mit mir? Los mit mir. Was wackelt denn da? Was ist denn das wieder für eine Assi-Scheiße da oben? Hat man den nicht mit noch weniger Frames animieren können? Ich weiß es auch nicht. Was ist das? Was ist, Figures, faces, voices from the past, wrapped in a heavy, old bag. Warum ruckeln die so komisch? Asozial. Los mich. Ja, sollst dein Schubladen aufmachen, du Trottel. Oh. So viel Leute schauen dazu. Okay. Weiß ich nicht, was man das sagen soll, aber okay. Lass mich raten, mit der Scheiße passiert jetzt irgendwas, wenn ich da. Ich weiß nicht, was man sagen soll, lasst's mich in Ruhe gehen. The first thing to do is to get rid of it. Get rid of what? A little spark is all it takes to set the human soul on fire. Nimm einfach den Schlüssel und hau ab. Seht's ihr das da hinten? Oder is bei euch z'finster? Ich weiß net. Sollen mer's uns anschauen? Oh na, Alter. An act of creation always begins with an act of destruction. Lass mich in Ruhe. Ja, das is e Kugel, die nemm ich mit. Lass mich in Ruhe. What the fuck, da war doch vorher kei. Da war doch. Ah! Schnauze! Merci! One life ends, another begins. One life ends. The right one. Action. Action. Was soll das jetzt heißen? Muss ich da jetzt einiballern, oder was? Auf wen schießt man? Ab in den Chat, Mann oder Frau? Ja, wir müssen jetzt da garantiert, ich kann da nicht nach oben und nach unten zielen, bloß nach rechts und nach links. Auf wen schießt man? Mann oder Frau? Ab in den Chat. Hopp, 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 hopp. Warum warten? Weil der Chat nicht so schnell ist, gut einmal. Jetzt check einmal. Schießt man auf den Herrn mit Zylinder? Oder auf die Frau mit Hut? Frau, Frau, Mann, Frau, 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 Mann, Weib, Frau, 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 Mann, Frau, Mann, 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 Frau, Mann, Frau, Weib. Also ich glaub, dass Frau öfter gefallen ist. Ab in die Fresse! A simple task and the execution truthful, instinctive. Ehrlich, instinktiv und rein. That'll do for now. Ich hab absolut keine Ahnung, was uns das Spiel sagen möcht. Außer dass man im 5-Minuten-Takt erschreckt. Die Frau schauen wir am besten gar nicht an. Es tut mir ja irgendwo leid, aber ich hab irgendjemand erschießen müssen. Die seltsame Stimme in meinem Kopf hat's mir gesagt. Was bitte ist denn das wieder für eine Psychokacke da? Was soll das? Was ist das? Ist da eine Kugel? Ist da ein Loch drin? Ist da was? Was ist? Was? Alter, ich kenn mich nicht mehr aus. Ah, die Musi sagt nix Gutes. Was soll mir die Musi sagen? Lass du mich bitte in Ruhe. Ah. Ja. Was? Was soll denn das? Lass mich! Was, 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 was? Was passiert denn? Ich weiß nicht mehr. Die Musi soll mich mal in Ruhe lassen jetzt. Wo rennen wir mit da umeinander? Was ist das da? Was? Geht die Tür wieder nicht auf. Es ist jetzt wieder schwarz-weiß. Was ist das für eine Psychopathenkacke, Kinder? Ich mag nimmer. Kennst das? Ich mag nimmer. So, wo soll ich jetzt hin? Alter, die Musi. How about fuck you? How about... Oh, Alter. Ehrlich, instinktiv, rein. Mein Augustiner läuft diskret. Richtig. Ich hab Angst vor meinem eigenen Schatten. Oh, lecker, du Arschloch, du Fotzenkrups. Ja, und wo soll ich jetzt hin? Ja, natürlich drehen wir uns um und dann ist hinter uns wieder was. Sitzt doch wieder jemand, ich seh's doch ganz genau. Lass mich mal in Ruhe. Da steht jemand, da sitzt jemand. Mei. Ah, leck mir am Arsch, komm. Hey, ich war nett zu dir, ich hab den Ventilator eingeschaltet. Sei gefälligst auch nett zu mir. Na, hau ab. Ah, was? check überhaupt nix. Vor allem, so super schlaue Menschen wie der Herr Lukas Löffler. Ja, sitzt ihr mal alloin in der Finstern hie und spielt das Spiel. Und ich möcht da gern zuschauen. Ich geh einfach rückwärts. Ja, natürlich is da jetzt zu. Wo bin ich denn jetzt? Ich seh nix mehr! Oh, leck mich. Ich kann nicht. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Mei, die scheiß abgefuckten Puppen, Alter. Oh, leck, du Bastard! Ich kenn mich überhaupt nimmer aus. Ich kenn mich kein Stecker nimmer aus. Licht! Licht is gut für uns. Licht is gut für. Ja. Was is das? Lass mich! Ich weiß nicht, was. Oh, leck du! Alter! Hey, der von daheim kann nicht reden. Habe Schlaganfall. Aber danke schön. So, wie war das vor 4 Sekunden grad noch, Herr Löffler? Sie Gscheitschmatzer, der Kasperlkopf. Fuck, Alter. Alter, bin ich jetzt da gekommen. Ja, hammer ja Gott sei Dank noch 25 Minuten. Mach die auf! Alter. Ich mag doch bloß heimschwimmen, Alter. Ich mag doch bloß Captain, oder en Captain Iglo die Händ schütteln und sagen, ich, oh. You shouldn't play with strangers. She wouldn't like that. Hau mir bloß ab mit irgendwelche kleine Scheißkinder! Anyone but her. An derer Stell muss ich mal kurz sagen, es war dringend notwendig, dass mer zwischen die Horrorspiele andere Spiele spielen. Puh. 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 Hau mir bloß ab. Wo? Alter, was? Alter, Alter, wenn in dem Spiel jetzt aa irgendwas herkommt, wo ich irgendwo davonlaufen muss, dann hau ab. Dann mag ich nimmer. Ich mag jetzt nimmer. Können wir das Kapitel abschließen? Das wär perfekt. Dann kann ich mir nämlich irgendwas gegenüber im Chat einfallen lassen, dass mir, weiß ich nicht, es ist mir zoaß heit oder irgendeinen anderen Scheiß. Nur einer von uns weiß, was getan werden muss. Nur einer weiß, was auf dem Spiel steht. Der andere muss es nicht wissen, muss es nicht verstehen, nur zuhören und es vorspielen. And act. Mach die Dier auf! Okay, dann halt nicht. Es hört sich so ein bissel nach erleichternder Musik an. Nach einem bissel erleichterten. Ah, ist aber. Als hätt ma irgendwas geschafft. Es schaut aber nicht aus, als hätt ma irgendwas geschafft. Na, keine Taschenlampen. Hau mir ab mit Taschenlampen. Ich mag keine. Lily, I think there's something in the dark. Shh. Someone's coming. Na. Hello? Na. Anyone there? Bloody hell. Sod it. The chief wants it checked so bad he can bloody well do it himself. Okay, Gott sei Dank bleibt die Taschenlampe da liegen, weil ich nix mehr hass wie irgendwelche Spiele, wo ich in der Finstern mit einer Taschenlampe umeinander. Und das da hinten wieder. Was? Wo? Herr Weidinger, vergessen Sie nicht, Bier, Katz wieder. Ja, schauen wir mal, schauen wir mal. No, bei dem einen Jumpscare jetzt grad war's hart an der Grenz. Hart an der Grenz, dass ma Katzenbabys braut, aber noch geht's. Einigermaßen, da fangen wir uns schon. Das Level geht noch. Geht noch. Ich glaub, am Montag brauchen wir welche. Ich hab nämlich das Gefühl, wir haben erst in Akt 1. Wie lang, wie lang? Hau ab mit deine Ratzenviecher! Aber Herr Weidinger, vergeht's gut. Meister, du hast ja schon wieder zu viel heut schon wieder. Meister, nix, da morgen ist Feiertag, also geht's länger. Nein, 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 nein. Heut geht's nicht länger. Hau mir ab in der, na! Was ist das? Der soll weggehen! Was soll ich tun? Hä? Hä? Was? Herr Wolpertinger, das bügerische Katzenbarometer ist noch nicht voll. Ja, aber jetzt gleich. Jetzt ist so, mein Hoserl ist dafür so voll. Mindestens so voll ist mein Hoserl. Bin ich jetzt gestorben? Na bitte, muss ich nicht vor dem Ding weglaufen. Ah, doch nicht. Oh. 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 Okay, hau ab, ja, ja, tschüssikowski. Tschüssi. Ja, ja. Ah, ah, ah. Hässlicher Ton, hau ab, verpiss dich halt immer. Ah, ah, wie weit laufst mir du noch? Ich weiß nicht, lauf. Ah, ah, nicht umdrehen. Close the door. Was, ja, okay, mach mal zu, mach mal zu, mach zu, schnell. Ah! Dieses Scheißgeflüster. Ja, nimm den Hammer! Hurry, we have to secure it. Ich mein, der Akt ist gut. Lily, I'm scared. You should be scared. You know what happens if they find us. They'll send us back. Was, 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 wo ist die? Oh Gott, lauf! Lauf, lauf, oh Gott! ja, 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 na, da lang. Ja, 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 wir hammer unterwegs, wir hammer unterwegs, halt dei Maul. Oh, oh, is des ekelhaft, oder? Aber fuck you, mach wieder zu, du Arschloch, du Dreckerts. Na! Oh. Oh Gott, auf die Scheiße hab ich überhaupt keine. Oh, na, na. Oh, na. Oh, net, net, bleibts ja steh. Oh, na, verpisst eich. Oh Gott, is die, oh Gott. Oh, was mach ich, oh Gott. Alter. Puls 5 Millionen. Was, wo muss ich hin? Was denn? Ja. The door behind you. Ja, the door behind you. Mach zu, Alter. Meine da, nimm des, ich weiß net. Oh Gott, Alter. Ich kann einfach in meinem Schwitz davon schwimmen. Kann ich einfach davon schwimmen. Pause. Pause. Meditieren war ein geiler Scheiß. Das ist das Erste, was ich jetzt tue. Wenn wir mit dem Stream heut fertig sind, schau ich, wie man meditiert. Und befass mich damit. Anders hammer mir nimmer lang. Was ist das? Filmrollen. Oh, das schaut so aus wie, was ist das da mit Ratzen drauf? Das schaut so aus, als kannt man die quasi, Alter, was waren das für Arschlochviech? Das, was ich euch sag. Wieso wird denn nix angezeigt? OBS, mach halt einmal was. Mach halt was. OBS, was tust denn? Was tust denn? Zeig dein Video! Warum tut er nicht? Geht nicht, kaputt. Kann man keine Katzenvideos anschauen. Kann man keine Katzenvideos anschauen. Oh, leck, schau dir mal die Krallen von dem Katzenbaby an! Es ist so viel Balsam für meine Seele, Alter. So, und weil's wurscht is, jetzt wieder hier Pegel wieder aufgeladen. Weiter geht's. Dann müssen wir die letzten 17 Minuten überleben. Ich mach drei Kreuzzeichen, wenn's 10 is. Ich sag's euch, wie's is. Warum is es auf einmal wieder hell? Ich tät die ganze Zeit drauf warten, dass wir wieder in unseren Startraum reinkommen und diese Filmrolle abgeben können. Ah, Schnauze halten. Mei, lasst mich jetzt einmal in Ruhe mit einer finstern Scheiße den ganzen Tag! Ja, und jetzt? Was war denn das jetzt? Wo, wer, wo? Hey, genialer Ohrwurm jetzt. Merci. Setze die Maske auf. Character. Da hat vorher schon jemand geschrieben, das heißt Charakter. Also Character. Haben sie gut erkannt. Haben sie gut erkannt. Was haben wir da? Was? Recharge, zeige dein wahres Gesicht. Ja, aber was ist mit der Maske? Soll ich eine Maske aufsetzen? Kinder, soll ich eine Maske aufsetzen? Oh, da ist noch ein Zettel. Sieht aus, als hättest du einen guten Start erwischt. Freut mich, dass du und der Regisseur euch gut versteht. Macht einfach weiter so, dann ist das Ding bald im Kasten. Dein Freund und Agent. Ja, der Freund und Agent hat keinen Namen, du. Keinen Namen, Digga. Keinen Namen, Digga. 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 Eigentlich sollte hier jedes zweite Wort ein Digga sein. Digga, Digga, Alter, Digga. Kannst du mal reingucken, Digga? Machst du mal das Metronom an, Digga? Digga, Alter, gib dem mal dieses, weiß ich nicht, wie nennt man das Ding hier? Ich glaub, das ist ein Digger-Gerät. Digga, Alter, der diggt den Shit. Was haben wir jetzt da? Wir haben da Sachen gefunden. Wir finden da Sachen. Die kann man aufmachen, dann. Testing, one, two, three. Testing, one, two, three. Wenn ich da drauf drück, dann ist dann was anderes. Hoppala. We are now entering the eastern part of the borough. This particular area holds a special place in my heart, as I grew up not far from here myself. Few things have changed, it seems, for better or worse. I see children playing in the streets, not a care in their little minds. If it wasn't for their shabby clothes, one could almost forget about the crushing poverty that plagues so many of the local families. But what do we have here? A boy. Grammophon heißt's. Scheibe. Gut aufgepasst in der Schule. Perhaps he won't mind if we pick his brain a bit. Good morning, young man. What's your name? Good morning, young man. What's your... Good morning. Good man. Your name. What's your name? We are now entering the eastern Da waren wir schon. Was ist das da? Ist das wieder Test 1, 3? Okay. Ich weiß nicht, was mir das jetzt sein soll. Ich weiß nicht, ich weiß nicht. Aber wir haben auch die Birger-Testmaschine haben wir auch noch. Oh, da haben jetzt mehrere Dinge drin, schau. Das ist ein Film ab? Nein. Ich weiß nicht, was mir das bringt, aber wir werden wahrscheinlich noch mehrere Dias finden. Also das ist offensichtlich ein Deck und da brennt's, glaub ich. Also ist vielleicht ein Unglück passiert auf dem Schiff. Das ist, da steigen grad alle ein, da haben, weiß ich nicht, diese zwei schwarzen Dinger an der Seite, soll das verbrennt sein oder haben das irgendwelche Typen, keine Ahnung. Und was ist das da? Da brennt's wieder, ist das rechts ein Panzer oder ein Kran? Ich weiß nicht. Ich weiß nicht, was man das alles sagen soll. Ich sag's euch, wie es ist, ich hab keine Ahnung, da hängt auf alle Fälle eine sehr texturlose Hosen. Eine äußerst texturlose Hosen. So. Auf. Oh Gott. Ich ahne Fürchterliches. Na? Also nicht wie in Layers of Fear 1, dass ich da, kann ich da meine Filmrollen dann hinlegen oder was ist da der Plan? Was muss ich da? Ich versteh's nicht. Ach, und da herin hängt sich das Zeug auf, das ich find. Also das sind die zwei Beutel, die wir gefunden haben. Und da wird wahrscheinlich noch, da ist der Fischkopf, was auch immer das für ein scheiß Fischkopf sein soll. Das schaut ein bisschen aus wie das Viech von, wie heißt denn, also ich hab keine Ahnung, ich sag's euch, wie es ist. Ich red doch auch bloß, dass die Luft ein wenig scheppert und dass ich Zeit schinden kann. Ich weiß überhaupt nicht, was wir da sollen, was überhaupt los ist und überhaupt nicht sowieso. Was haben wir denn da? Ah ja, da haben wir wieder die klimafreundliche Klospülung. Da drückt man noch ein, zwei Mal drauf, damit auch etwas passiert noch die letzten Minuten. Was ist das? You run, but do you know the way? You build one character, you destroy the other. There's no other way. Was bitte? Was bitte? Keine Ahnung. Was ist, hä? Ja, so ein bisschen, glaub ich, hab ich's jetzt schon verstanden. Es stirbt der eine Charakter und jetzt gehen wir den anderen durch. Das war jetzt so der Piratencharakter und das nächste kommt wahrscheinlich eine andere Filmrolle und da passieren wieder irgendwelche gestörten Sachen. Ja? Jetzt ist die Frage, ist jetzt da irgendwas anderes wie vorher? Nicht wirklich. Do you know the way? Aber da liegt immer noch keine Filmrolle auf dem Podest. Und ich bin mir sicher, dass die Filmrollen da, dass wir vier Charaktere spielen und nur einen Hauptcharakter oder irgend so einen Kass. Dann gehen wir mal nochmal runter, gehen wir mal nochmal in die Tür und schauen, was passiert. Was sagt Bart? Der sagt immer dieselbe Scheiße. Was? You run, but do you know the way? Do you know the way? You build one character, you destroy the other. Ja, ist ja gut. Stirb ich da draußen dann, oder was? Also, das ist ja quasi der Ausgang, also da müssen wir nicht aussehen. Hab schon verstanden. Ich hab jetzt eigentlich gemeint, damit hätte man vielleicht irgendwie das Kapitel abgeschlossen oder so. Aber nein, Ich bin noch genauso gscheit wie vor Akt 1. Wie schaut's da bei eich aus? Ich weiß net. Wo san ma jetzt da? Metronom, schalte ma mal lieber ei. So, jetzt gehn ma aber da nimmer aussi. Gibt's da noch was? Nein, da müssen ma aufi. Filmrolle gibt, dann gibt's bloß noch die Dier. Ich weiß jetzt aa net. Hello! Ah ja, die Filmrolle kann ma eini tun. Ja, jetzt halt, jetzt halt. Jetzt halt. Nimmst du mal das Filmerl, das du mal die da aufi. Ja, da das Filmerl aufi. Dann schauen ma uns einmal die ganze Gaudi an. Hab ich vergessen, dass da so ein kleines Kino drin steht. Macht natürlich Sinn. How far can he go? How deep can he descend? The thing he seeks is still there, buried, hidden away, locked in a vault, a prison of himself. He tries and fails to understand. A hungry animal does not think. It knows. It needs. It acts. Where reason dare not go, instinct prevails. Dieses zammgstrahlte Gebrabbel, ich bin halt net schlau draus. The stillness of the mind and brave the storm of teeth and claws. Only then can he find the key and claim his prize. Hat irgendjemand ein Wort verstanden, was uns das sagen soll, außer dass der Typ völlig balla balla is? Ich weiß net. Ich weiß net. Ich weiß ja net, was soll ich da jetzt sagen drauf? Was soll ich, keine Ahnung, mir haben irgendwo auf em Schiff umeinander gelaufen, irgendein Gstörter is uns nachgelaufen und überall stehen Puppen umeinander. Und offensichtlich hab ich ein Problem mit Cowboy und Indianer und meiner Schwester. Weiß ich net, is aber egal. So, schauen ma mal. Es is totenstill. Oh, da is immer noch ein Zettel. Oh, das is vielleicht ein neuer Zettel. Den Charakter formen. Motivation. Was bewegt mich? Was will ich? Was brauche ich? Was sind meine Stärken? Durchgestrichen. Schwächen. Wer? Durchgestrichen. Was jagt mich? Durchgestrichen. Sucht mich heim. Tja, vielleicht haben ma ein, zwei Mal zu oft am Lackhodern gschnuffelt. Wer weiß das schon? Hä? Das haben se da mit Sicherheit gesagt. Hier, du bist Größenwahnsinn, bist ein super Schauspieler, Bembe. Was is denn das für ein Beitel, Alter? Was soll denn das wieder darstellen? Was soll denn das wieder sein da? Was soll denn das wieder sein? Ich weiß es net. Ich weiß es net. Mach's Dier auf! Wo haben ma denn jetzt wieder? Boot! Ha! Boot! Garantiert geht's in die Finst... Na. Na, ich mag net. Ich mag net haben. Ich mag kein Fotoapparat haben, ich mag net. Ich mag net haben. Ich mag net haben. Yeah, could we take this again? There's something wrong with the picture. I think you must have moved. You just don't look quite yourself. Ist dieses Foto von mir? Ah, du Affenarsch! Ja, passt schon, merci. Was war denn das jetzt wieder, Mann? Wieso kann's net endlich, wann is denn endlich 10? 5 Minuten noch. Das überleb ich. Schaff ich. Schaff ich. Schaff ich. Weiß nicht, was ich tun soll. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Lass mich. Na, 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 das tun ma net. Na, das tun ma net. Na. Na, da geh ich net rein, ich leg mei Musch, na. Oh, da is er schon wieder, da is, na, na, na. Ich hab das Gefühl, wenn ich jetzt da reingeh, dann kommt er, dann muss ich da links. Hashtag scharfe Miezi, sag ich von da. Und ich mein net das Gesicht. Okay, weiter geht's. Full Speed! Oh Gott, was fährt denn da rechts umeinander? Was ist das? Motherfucker! Chasing dreams, we often find ourselves in a nightmare. Steckdosen, rein damit! Anlaufstock, gleich Geld! Da haben wir ein Täschel. Da haben wir ein Täschel gefunden. Da schau her. So. Bevor ich euch das jetzt vorles und quäl euch mit der Scheiße weiter, hab's ich jetzt Gott sei Dank endlich so lang ausgezögert, dass es endlich 10 ist. Also lese ich euch das noch vor, damit wir 10 voll machen, okay? Uhrzeit und Beschreibung der Aktivitäten. Bla, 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 ich bin eine fette Pute, bla, bla, bla. Ende der Geschichte. So, Freunde der Sonne. Puh. Ich sag's euch, ich bin fertig. Und Der Schwabbelnugget schreibt, du schaust zu viert aus, Alter. Ja, bin ich ja. Es hat 4 Millionen Grad da herin. 4 Millionen. Und kein Grad weniger. Und frag einmal meine Hosen, wie's da drin ausschaut. Da hat's noch 1, 2 Grad mehr drin. Holy shit. Freunde der Sonne, das Spiel ist gut. Also ich hab keine Ahnung, um was das geht. Ich sag das, wie's ist. Es geht halt genau wie im ersten Teil wieder über irgendeinen Psychopathen, der wahrscheinlich irgendwelche Leute umgebracht hat und sonst irgendwas. Oh, jetzt ist er Ruhe. So, nein, das ist gar kein Grammophon, das ist ein Phonograph, der Wachsrollen abspielt und vom Herrn Edison erfunden wurde. Was hat eigentlich der Tesla und der Edison nicht erfunden? Die Manella schreibt, oder der Manella schreibt, wie, du hast die Hosen an. Ja, dann sagen wir halt, stimmt, Anfängerfehler. Ich geb's zu, Anfängerfehler, ich weiß eh. Birger, nur die Harten kommen in den Garten. Ja, aber die kannst du auch nicht beißen dann. Ja, Freunde der Sonne. Gutes Spiel, gutes Spiel. Ich sag's euch, wie's ist, gefreut euch auf Montag. Da tun wir nämlich weiter um Punkt 8. So. Ich hoff, euch hat's gefallen. Ich sag's euch, wie's ist, ich schwitz wie eine Drecksau. Weißt, was ich jetzt tue? Ich flack mich jetzt in meinen wunderschönen aufblasbaren Pool, der wahrscheinlich 15 Grad bloß hat. Da ist so kalt drin. Männer wissen, von was ich schmatz. Dann. Puh. Holy shit. Wenn du durch bist mit dem Spiel, dann versteigert's die Hose. Ja, die verkaufe ich dann einem Japaner, die kann er dann in so einen Automaten einstecken, wo man sich für 1 Euro so Dinger aussuchen lassen kann. So. Puh. Puh, gutes Spiel. Also bis jetzt gut, sag ich ganz ehrlich, bis jetzt gut. Ich weiß nicht, war das schon Akt 1, haben wir schon weiter, haben wir schon, ich hab gelesen, wie lang das Spiel ungefähr dauert. Und beim Streamen brauch ich immer ein bissel länger mit dem Spiel, das ist eh klar. Ja, also wie soll ich sagen? Leute, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da, freut mich narrisch. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Ich wünsch euch morgen einen wunderschönen, heißen Feiertag an alle, die arbeiten müssen normal. Alle anderen noch restliche schöne Pfingsten, Pfingstferien. Montag geht's schon los, ich weiß eh, wie es ist. Und ich gönn mir jetzt auch ein langes Wochenende. Am Sonntag kommt übrigens ein kleines Video, ein kleines Special, ähnlich wie wir's letztes Jahr auch schon gehabt haben mit dem Trachtman. Kommt am Sonntag ein Video, ein kurzes. Und dann sehen wir uns am Montag um 8, spielen wir Layers of Fear weiter. Und jo, dann werden wir schauen, wie's weitergeht. Freunde des billigen Billigstalkohols. Freunde des Wodka Gorbatschow. Vell merci, vell merci. Gibt's das? Kann man sagen, vell merci? Weiß ich nicht. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Merci, haut euch eine gute Nacht. Vielen Dank an alle Zuschauer, vielen Dank an alle Mitglieder, an alle Alten, an alle Neuen, an alle Kommentatoren, an alle Liker, an alle Disliker, an alle Donater, natürlich auch an die Moderatoren, die wieder sauber alles sauber gehalten haben. Und jetzt schleicht euch ins Bett. Habt eine gute Zeit bis zum Montag oder besser gesagt Sonntagnachmittag, weil da kommt ein Video. Habe! Ich hätt gern denselben Effekt, wenn ich so trrt mach, da erinnert, dass ich mich so dreh. Hey, ist wurscht. Pfiat euch. Schlaft's gut nach dem Superstream. Ich sitz mir jetzt da in d Finstern aus und hau mich in den Pool. Habe die Ehre.